Okay, Fründe, habedere. Feuchtfröhlich geht's weiter bei The Sims 3. Ja, pass uff. In der letzten Aufnahme hammer unser Haus ausbaut. Des heißt, jetzt hammer jede Menge Plotz. Ich mein, bei fünf Sims, do brauchst du Plotz. So, wie schaut's denn aus do drin? Ja, pass uff, do steht der Mülleimer rum. Den hab ich vergessen. Wart emol. Den wirf ich mol do um. Vielleicht sollt ich mer mol en größeren zulegen. Oder Müllschlucker. Ja, pass uff, do hat alles. Drei Bierchens. Einen Zeitreisenden heraufbeschwören. Ja gut. Wenn's grad ein Zeitreisender is. Nicht, dass er die Hölle heraufbeschwört. Gemein zu Nick sein. Ja, pass uff, der Quick Nick. Der hat do bei uns eingezogen. Der Halunke. Wo treibt der do schun? Der schloft do drin. Der bescheuert. Der Quick Nick, der soll doch. Lass en unten schlofe. Seht des? Und der Alois pennt jetzt. Am besten nochmal. Weit weg vom Bredel. So, er pfeift einen Hotdog rein. Wie schaut's denn aus? Einer do? Keine Sau do. Wobei, do mein ich, kummt noch einer. Ach so, do is er schun. Der Emmett. Neues Objekt prüfen. Was sagt er? So nei is des gar nicht. So, den Alois schicke mer duschen. Des kann er wegräumen. Eine Geburtstagsparty für Philomena veranstalten. Ja, Geburtstag. Wie schaut's denn aus? Tatsächlich, ey. Ja, da sollt mer vielleicht eine Party planen. Ich mein, bloß um. Der Plan für die Party. Er geht penne. Do dudelt der Fernseher, wart emol. Für die Party, wobei, wir haben en Grill, oder? Des langt schun. Ah, dort könne mer dann noch zulegen. Die Party. Du, wart emol, Alois. Ruf emol an. Shirtalash, Werblezord. Ja, pass uff, jetzt hammer's. 4:30 in der Früh, am Samstag. So, die mache mer am besten. Ja, ich sag mol. Um 15 Uhr, hä? Langt des? Am besten ungezwungen. Die Holly Alto. Die Ex-Frau von Nick. Lad mer ei. Die Bunch. Die war immer. Bekannte von Nick. Lad se ei. Der Hank. Der Malcolm Landgraab, her damit. So, die Ratzenbergers. Lad die ei. Maximale Gäste, ja gut. Langt scho. Des moan ich, langt zum Haus abreißen. Betrogen. Ein Hufeisenfeld. Des is Wahnsinns. Filomena macht en Abschluss. Schaue mer mal. So, der Lucky sollt irgendwann mal brunzen gehn. Ja, alles steht noch. Ajinka Bibas Rooflarga Nachuni. Delka Webney Chuni. Ublik Nis Lahapka Du. Laharga Kib Taga. Unaka Zawalat. Skipa Tuni Brab. Ein Buffettisch. Des is aa noch. Badani Blash. Durbe. Creedy Bow. Arabwes. Den Kuhschubserofen putzen. Tatsächlich, des is sei Wunsch. Wenn er moant, der wird putzen. Minu Chifwa Fus. Kwanazul. Trebanufi. Yokola. Du, wie schaut's denn aus mit der Beziehung, ha? Ich glaub, die is im Arsch. So ziemlich. Schon, gell? Vielleicht sollt mer. Wie schaut's denn aus, könne mer trennen? Ja gut, geht noch nix. Ja Gott, ich hol schon wieder. Der soll lieber froh sei, dass es los is. Funibi. So, Filomena. Die is wieder fit. Nicht fit, oder? Da schön. Nibiwab Jeet. Wima Bu Banuki. Kubu Banuki. Kubu Narpel. Aber da vor mir Hotdog. Barbazam. Shabkazazim. Dann tun mer einmal brunzen. Und dann in Becki. Ja, was hammer da schön? Eine Bombe platziert. Ja, pass auf, wir könnten uns eigentlich. Wie schaut's denn aus mit der Kohle? Hammer noch, gell? Bissje was über 14.000. Die gönn mer jetzt. Wart einmal. Eine Spülmaschine. Muss einmal sei. Primo Luxo. Für 700. Geht schon. Und dann ballert die da hin. Mülleimer, schau du aus. Der Müllzerkleinerer Hackepeter. Oder die Müllpresse. Farblich nimmi da, nimm weiß. Geht das? Geht schon. Dann will ich allerdings des da weg. Seht das? Die Küche e bissje modernisiert. Da is einmal alles. Wie schaut's denn aus? Samstag, was is morgen? Gruseltag. Das aa noch. Er kannt allerdings vielleicht sei Logik e bissje ausbauen, ha? Was sagst denn? Wobei, draußen beim Ring. Ja gut, schicken aussi. Ein unbekannter spezieller Samen. Da die alte Karre. Du mit dir. Bist weg. Ich mein, wir haben eh die Kisten. Tut's genauso. Und jetzt hat er Level 5 erreicht. Aber schnell gegangen. Und bei der Athletik sind wir bei Level 8. Is nimmer weit bis zur Perfektion. Du, so mal Wickerl. Also, jetzt. Hätt ich gemeint, der steht gar nimmer auf. Ja, Mann, keine Panik. Da unten gibt's die Brotzeit. So, wie schaut denn da mit den Fähigkeiten aus? Bottbau, Level 1. Und der Lebenswunsch ist, er möchte Imperator des Bösen werden. Wer treibt der da? Der Rotzbur. Jetzt wirft der mir die Zeitung von dir hin, gell? Die wirf ich mal weg. So, da ist Fräulein Bredel. Die erhebt sich einmal. Schön gemütlich. Neuer Name. Den nehmen wir. Der Bavaria 2. Da kennt die aus. Warte mal, was ist jetzt? Hab ich Kohle gekriegt? Crackling Neckerbell liegt da in der Gegend rum. Also. Keine Panik. Wir haben nur ein Boot. Ja, pass auf, ich mach Fitness. Mann, ich schluck bei der Polizei. Einschlagen. Du, sag mal, Alois. Magst du plaudern? Oh, hat jetzt schon die Schnauten voll. Chulabaka, Nuf Puriakiu, Mak. Amiat, Chimi Nafuba. Harbu Grubu, Jelba Shaba, Minzo, Brizadine. Bibi Gribats? Ja, bitte auf sich trennen. Machen wir's oder wie? Dann sind wir los. Glarnush! Kiriat. Zut! Vamos! Ja gut, die Sache ist beendet. Zefix, was läuft denn do? Quicknick, Telefon. Geh mol dro. Osola, Imi. Tibo. Ja, pass auf. Ex-Mann. So gut, hot nie en neier. Kula. Der muss herhalten. Bester Freund. Sei Auto. Das is Wahnsinn. Schaut das aus, schön. Hab ich gar nicht gewusst, dass es gibt. Es ist das Ende einer Ära. Eine Schreckensära. Oh Gott, die streiten schon wieder. Yalatni. Salabanu. Dash. Hilft nix, hau's ei. Ich mein, das is ja die Ex. Das is schon wurscht. Gott, der will schön. Na, rauf rein im Wohnzimmer. Die Ex-Frau verdroschen.